Ja, heute haben wir mal was ganz Besonderes. Zwei Walküre. Sieht man das schon mal, zwei nebeneinander, weil so häufig gibt es sie nicht mehr. Die eine ist aber leider schon verkauft, die geht jetzt weg, die andere haben wir frisch eingekauft. Interessant ist bei denen, sie hat sehr viele Extras, viel Chromverkleidung und sie hat den Cobra Sportauspuff. Die andere ist halt Standard, noch nicht aufgearbeitet. Und interessant ist es jetzt einfach mal zu sehen, wie so der Klangunterschied ist zwischen einer Standard und einer mit Sportauspuff. Und das wollten wir euch gern einmal zeigen. Ja, ist schon gar nicht schlecht, ne? Wenn man so den Sound hört. 6 Zylinder, das hat schon was. Und so hört sie sich standardmäßig an. Also das ist angenehm beim Fahren, weil sie da nicht so sehr dröhnt. Und im Stehen hat sie auch einen guten Klang. Aber nichts im Vergleich zu einer Cobra Sportauspuffanlage, die wir wohlgemerkt schon gedämmt haben. Das heißt, wir haben extra dB-Killer verbaut, die etwas leiser sind. Ja, wer das Muscle Car Fahren mit dem Motorradfahren vereinigen möchte, der kauft sich eine Cobra Sportauspuffanlage für eine Walküre. Ja, das ist schon ganz schön heftig. Auch ein wunderschönes Motorrad. Hat aber schon einen Liebhaber gefunden und wird morgen abgeholt. Während unsere Standard-Walküre noch zu haben ist. Die wird aber jetzt noch schön aufgehübscht. Und wer Interesse hat, kann auch diese kaufen.